25. Gut, du bist soweit? 10, ich bin soweit. Tripmaster ist genullt? Tripmaster ist genullt, geschnallt, Kamera. Rechts 4. Rechts 4, in links 4, sehr lang. Noch 100, rechts 4. In links 4, sehr lang. Links 4, sehr lang. Fahren wir auf Ski. Ja, nicht so richtig. In rechts 4 kurz, Achtung, sofort bergab, rechts 3 minus, Außengraben. Rechts 4 kurz, Achtung, sofort rechts 3 bergab. Außengraben 80. Links 3. 250. Mit rechts 5. Rechts Eingang. Links 4 schmiert. Rechts Eingang, links 4 bergauf schmiert. Ist gut. 450 mit Kuppe gerade. Achtung, Bremszone schmiert, Schikane von rechts. Achtung, wellig zwischendrin mit Kuppe. 200. Kuppe 100. Schikane von rechts. 100, Kuppe gerade, Belagwechsel Asphalt. Sofort links 2, Bord innen und außen. 450, rechts 5. Mist. Was? Es riecht nach Mist schon wieder. So. Noch 100, rechts 5. Wir fahren übrigens 120 mal für die Kamera. Das ist wie gestemmt den Berg raus. Rechts 5. Was ist das noch eine Moderation oder was? 400, Achtung, links 4. Maybe cut. 80, rechts 5 in links 5. Achtung, 100, rechts 2 no. 100, rechts 2 no. Schotter. Ist schon mal so gerutscht. Auf dem Losen, ne? Na, aber auch mal eben wechseln. Achtung. Hä? Wie wird das da irgendwie dran? Ich weiß auch nicht. Oh, ist egal. 850 mit links 6, rechts 6. Endet auf links 2, Bremszone schmiert. Noch 500, links 2. Jetzt rechts 5, links 5. Rechts 5, links 5. Noch 200, Achtung, links 2, Bremszone schmiert. Graben innen. Sofort rechts 3. Aua. 180 mit links 5. Rechts 4, Achtung, Löcher. Rechts 4, 50, Achtung, rechts 2 minus no. Das also scheiße schmieren. Rechts 2 minus no, in Ausgang links 4. 90, Achtung, wellig. ...500. Links 5 über Gruppe, sofort wellig. Noch 300. Für die Kamera, wir fahren 100, 110 ungefähr. Noch 100, links 5 über Kuppe, sofort wellig. Links 5, Kuppe, sofort wellig. 170. Achtung, wellig, schmiert. In rechts 4, Brücke 70. Rechts 4, Brücke 70. Rechts Eingang, links 1. Rechts Eingang, links 1. Bergauf 150. Achtung, wellig Wasser, sofort links 5. 5. Wellig Wasser, sofort links 5.
Wasser. Rechts 4. Rechts 4, 130. Mit links 6, rechts 6. Links 4 bergauf. Links 4 bergauf. 100. Achtung, rechts 2 plus. Achtung, rechts 2 plus. Geil. 130. Achtung, wellig Wasser. Wellig Wasser, 30, links 5. Links 5, 550. Mit wellig. Und wasserwellig. Zu krass. Und Twisty endet auf rechts 3, noch 200 rechts 3, Bremszone schmiert. 200 rechts 3, Bremszone schmiert, bergab breit. 280 rechts 4, glatt, sofort wellig. Rechts 4, Achtung, glatt, sofort wellig. Sofort links 4 minus. Gottes Willen. Links 4 minus, bergab. 4 minus. Bergab, 180, links 2 Asphalt. Links 2 Asphalt, kann ich anzählen. 50. Oh, da musst du auch aufpassen, dass du nicht wegschmeißt. Links 3 maybe. 100. Achtung, links 3, Kuppe blind. 200, links 4 maybe. 230, Achtung, Achtung, rechts 5 lang, Kuppe hebt. Gerade. Ja, aber besser. Ja. 400 mit Senke, rechts 5 über Kuppe. Rechts 5 über Kuppe. So, wir haben die Höchstgeschwindigkeit von 150 erreicht, ne? Da wird es nicht mehr. 180. Achtung, Bremspunkt für links 2. Achtung, rechts 4, 30, links 2 minus. Rechts 4, 30, links 2 minus. Sofort Schotter. ...250. Achtung, Löcherwasser. Noch 100, Achtung, Löcher. 550 mit gerade Wasser, Löcher. Noch 200 wird schlammig. Noch 100 wird schlammig. Jetzt wird es schlammiger. Noch 100. Welle. 150, rechts 5 bergab. Rechts 5 bergab. 200, Ziel in links 5 bergab. Ziel in links 5 bergab. Also das hat schon was mit den Bächen, die hier laufen. Das sieht idyllisch aus. Das sieht idyllisch aus. Ja, schöner hätte ich es nicht ausdrücken können.